20. Januar 2009. In Washington wird der erste schwarze US-Präsident vereidigt und in sein Amt eingeführt. Barack Obama, dessen Familie väterlicherseits aus Alego, Kenia stammt, gilt vielen als Heilsbringer. Aus der Position des Außenseiters heraus entfaltete der engagierte Bürgerrechtsanwalt seine Wahlkampagne zu einem triumphalen Siegeslauf. Der Slogan des begnadeten Rhetorikers Obama, Yes, we can, wurde zum geflügelten Wort und fanal für den Aufbruch der Amerikaner aus der Agonie des Krieges und dem Desaster der Finanzkrise. Untertitelung des ZDF, 2020